Schlauheit schützt nicht vor Täuschung Im japanischen Meere lebte ein giftiger Fisch, der den Namen Fugu hat. Einen solchen Fisch hatte einst ein Mann gefangen und sich zubereitet. Schließlich kam ihm aber doch Bedenken und er warf zunächst ein Stück seiner Katze hin. Diese ergriff es und eilte damit davon. Der Mann lief ihr nach, um zu sehen, ob es ihr was schadet. Die Katze aber war unter einem Holzhaufen gekrochen und kam nach einem Weilchen wieder ganz munter hervor. Nun dachte der Mann, dass die Katze das Stück Fisch ohne Schaden zu sich genommen habe. Wenn ein solch schlaues Tier wie eine Katze einen Fisch, der für giftig gehalten wird, nicht verabscheue, sondern unbedenklich verzehre, dann könne er das auch tun. Er setzte sich hin und aß mit großem Behagen das Fischgericht. Die Katze aber war wirklich ein schlaues Tier, denn auch ihr waren Bedenken gekommen und sie hatte deshalb das Stück Fisch vorläufig versteckt, um erst zu sehen, ob ihr Herr vom Fische genieße. Als sie nun sah, dass er ihn mit gutem Appetit verzehrte, da lief auch sie zurück und ließ es sich schmecken. Aber die Folgen blieben nicht aus. Das Gift fing bald an zu wirken und Herr und Katze starben unter großen Qualen. So sieht man, wie sich selbst der Schlauste manchmal täuschen lässt.